Hallo und willkommen ihr Lieben bei Gary the Gull. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Schön, dass ihr dabei seid. An dieser Stelle sei auch nochmal gegrüßt. Mike Sertig mit C am Ende. Schaut doch mal bei seinem Channel vorbei. Und Black Boy. Ja, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Eine ganz kurze Tech-Demo hier. Gary the Gull. Genau, da ist unser Hauptproband. Euer Transic am Mike. Ja? Nein? Nein? Ja, mir auch. Ich meine, Picasso, war er wirklich so heiß? Ich meine, ich weiß nicht. Ich bin nur ein sprachlose Börd. Hallo, Carla. Wie geht's dir, Baby? Schau mich hier mal ein bisschen um. Mein Mann muss doch auf einer einsamen Insel sehen. Wie geht's dir? Schön, Gary. Gary the Gull. Was ist dein Name? Böser Wolf. Das ist mein Name. So, komm ich hier sogar. Hör, komm ich hier. Du hast ein Name, ich habe ein Name. Ich mag dich. Sag, das ist ein hohe Qualität cooler. So, Gary, bist du ein Starming-Artist? Oder gehst du das essen? Ja, was zu essen wäre nicht schlecht, mein Lieber. Schmeiß mal rüber. Das ist ein Spaß-Hugel, ja? Aufgekratzt du die Folie hier. Ah, das ist schon schön. Ah, da ist schön eine Hängematte. Das wäre schon was. Wo guckt der denn jetzt hin? Da ist doch nichts. Hallo. Da ist doch nichts. Hallo. Of course, you don't want to talk with your mouthful. You have manners. So, as I was saying. I don't want to interrupt your drawing, but... Wow. Would you fucking... Oh, schön ein blauer Hümmel hier, ja. Hier scheint die Sonne. Oh, that one. Bad cooler. Bad cooler. Clearly, this cooler has a taste for seagull meat. Not me. I'm more of a salami bird. Is this salami... Hey, look at that! It's the end of the world! Gary! Hey, Gary! Oh, great. Es ist Gary! I'm coming, Gary, wait! Such a big bee. I'm coming, Gary! Hey, I'm planning so much running! Gary! Jeez! Frank, do you mind? Nothing off your guts to see. I'm trying to work here, you dummy! Good to see you, too! Hey, look at that! Very Picasso-esque. Is that a thing? I don't know. I'm just a talking crab. Anyway, you won't believe this, but I'm going down the beach, you know? When I was attacked by a... By a... By a... By what, Frank? The point of this story? By a giant... ...landwalking... ...squid shark! What? Squid shark? Where? Over there! I don't see it. Keep looking, Gary. It's right... Maybe by that rock, or that tree line, or the green rock. The rock with the guano, or the green rock. You said I was dying. In just a round of turns, you're very small. Really huge. Where is it? Enjoy your day at the beach, suckers! Oh, Frank! You're cheating better than I'm cheating! You want to show yourself on salami, Picasso! But, my dear, the decking room is right to the end. That's just a very short one. I'm a clown that looks like a sea horse inside of a monster suit. I hurt the whole enchilada! I didn't even have the enchilada, because you came along with your stupid claws! Vielen Dank fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal, haut rein und ciao!